Deutschlands erfolgreichste Show am Dienstag. Ich liebe echte Innovation. Welche Gründer haben Biss? Mit unserer App machen wir jeden Fußballfan zum Fußballmanager. Wollen Sie mit uns die Frauenwelt glücklich machen? Welche Löwen beißen an? Du bist für mich die Zukunft der Apps. Extrem unsexy. Ich bin mir nicht sicher, ob sie nicht ein bisschen viel träumen. Mensch, bin ich froh, Löwe zu sein. Die Höhle der Löwen. Nächsten Dienstag. Letzte Folge verpasst? Jetzt kostenlos ansehen bei tvnow.de.